Es war, als hätte der Himmel den Erder still den Christ, dass sie den blüten Schimmel von ihm nun träumen müssen. Die Luft ging durch die Füder, die Älteren wurden gesacht. Es rufte meist die Wälder, so sternklar war die Nacht. Und meine Seele spannte weit ihre Flügel aus, flog durch die Stirn in die Hand, als blöde See und Haus.